Ich bin da am Eichwaldsee und heute sollte das Teichhockey-Turnier stattfinden zur Eichwaldsee-Trophy. Leider hat gestern der Regen und heute der Schnee dieses Turnier unmöglich gemacht. Es ist da gar kein Eis mehr, sondern nur mehr noch Matsch. Ja, schade, wir haben uns schon sehr gefreut. Und ja, die Veranstalter haben gesagt, vielleicht morgen, aber schaut nicht so gut aus bei den warmen Temperaturen. Da müsste schon ein Wunder geschehen, damit die Fläche wieder zufriert. Und dann ist das nächste Problem mit dem Schnee, der da am Eis ist. Ja, kann man nur sagen, hoffentlich ist nächstes Jahr mehr Glück bei so einer Open-Air-Sportarten oder bei so einer Open-Air-Events ist man halt immer vom Wetter abhängig und heuer soll's nicht sein, aber nächstes Jahr ist auch noch ein Jahr.